Herzlich willkommen am Lagerfeuer. Macht's euch bequem. Hier geht's weiter mit dem nächsten Teil von Das Gespenst von Canterville. 4. Teil. Virginia. Virginia ging mit so leisen Schritten auf den Geist zu, und die Traurigkeit des Geistes war so tief, dass er ihre Gegenwart erst bemerkte, als sie ihn ansprach. Hi, sagte Virginia. Hi, sagte der Geist. Er war ganz erstaunt darüber, dass das hübsche junge Mädchen ihn anzureden wagte. Er war sogar so verwundert darüber, dass er ihre seltsame Begrüßung, dieses unzivilisierte Hi, einfach aufgegriffen hatte, ohne darüber nachzudenken, wie scheußlich modern es eigentlich klang. Es tut mir leid, dass meine Brüder Sie so sehr geärgert haben. Aber morgen sind für Sie die Ferien vorbei und dann fahren Sie wieder ins Internat. Es wird Ihnen dann also niemand hier mehr einen Streich spielen. Vorausgesetzt, Sie benehmen sich dann auch wie ein gebildeter Mensch. Wie ein gebildeter Mensch? Das ist eine ganz unsinnige Bitte einem Geist gegenüber. Ich muss mit meinen Ketten rasseln und durch Schlüssellöcher stöhnen und des Nachts umherwandeln. Wenn es das ist, was du meinst, das ist mein einziger Lebenszweck. Das ist überhaupt kein Lebenszweck. Und Sie wissen sehr gut, dass Sie ein böser, schlechter Mensch gewesen sind. Ich? Nun, als Sie lebten, da waren Sie doch Sir Simon de Canterville. Ja, das war ich in der Tat. Mrs. Umney, die Haushälterin, sie hat uns am ersten Tag hier auf Schloss Canterville von Ihnen erzählt. Sie haben einst Ihre Frau getötet. Nun ja, das muss ich wohl zugeben, aber das war doch eine Familienangelegenheit und geht damit niemandem etwas an. Es ist Unrecht, jemanden umzubringen. Dann ist es auch Unrecht, dass die Brüder meiner Frau mich danach aushungerten. Oh, Sie sind hungrig? Ich habe ein Butterbrot bei mir. Möchten Sie das haben? Nein, ich danke dir sehr, mein Kind, aber ich nehme jetzt nichts mehr zu mir, aber trotzdem sehr freundlich von dir. Überhaupt bist du viel netter als alle aus deiner abscheulich groben, gewöhnlichen, unehrlichen Familie. Nehmen Sie das sofort zurück, Sir Simon. Virginia stampfte wütend mit dem Fuß auf. Sie sind es, der grob, abscheulich und gewöhnlich ist. Und was die Unehrlichkeit betrifft, so möchte ich Sie daran erinnern, dass Sie mir alle Farben aus meinem Malkasten gestohlen haben, um den Blutfleck in der Bibliothek Nacht für Nacht zu erneuern. Dein Malkasten? Ich weiß nichts von einem Malkasten. Wollen Sie Ihren Sünden neben Mord und Farbendiebstahl nun auch noch Lügen hinzufügen, Sir Simon? Erst nahmen Sie all die roten Farben, so dass ich gar keine Sonnenuntergänge mehr malen konnte. Und als Sie diese verbraucht hatten, nahmen Sie auch noch das Smaragdgrün und Chromgelb. Mir blieb schließlich nichts mehr als Indigo und Weiß, so dass ich nur noch Mondlandschaften malen konnte, die immer einen sehr traurigen Eindruck machen und gar nicht leicht zu malen sind. Das tut mir... Ich bitte... Ich habe Sie nie verraten, obgleich ich sehr ärgerlich mit Ihnen war. Ich wunderte mich, dass niemand sonst darauf kam. Wer hat in seinem Leben je von grünen Blutflecken gehört? Mir blieb keine andere Wahl. Heutzutage ist es schwer, an echtes Blut zu kommen. Und da es dein Bruder war, der das Elend mit dem Fleckenreiniger anfing, da sah ich wirklich nicht ein, warum ich nicht auch deine Farben nehmen sollte. Und wieso sollte es kein grünes Blut geben, Die Cantervilles zum Beispiel haben blaues Blut. Das allerblauste in England. Aber ich weiß, ihr Amerikaner macht euch nichts aus dergleichen. Es gibt nur rotes Blut. Alles andere ist Unsinn. Das Beste wäre, Sie würden nach Amerika reisen, um dort Ihre Bildung zu vervollkommen, Sir Simon. Mein Vater könnte Ihnen eine Schiffspassage buchen. Und wenn Sie erst einmal in New York sind, so garantiere ich Ihnen einen großen Erfolg. Ich kenne eine Menge Leute, die viel Geld dafür bezahlen würden, einem echten Gespenst die Hand zu geben. Ich glaube, mir würde Amerika nicht gefallen. Wahrscheinlich, weil wir keine Ruinen und Altertümer haben. Keine Ruinen? Aber Sie haben doch Ihre Politiker und Ihre Umgangsformen. Sehr witzig, Sir Simon.
Ich glaube, ich gehe jetzt zu meinem Dad und bitte ihn, den Zwillingen noch 8 Tage weitere Ferien zu geben. Bitte! Wer wird denn wegen eines kleinen Scherzes gleich so schlimme Drohungen aussprechen? Bitte, mein Kind, bleib noch. Ich bin so einsam und unglücklich und weiß nicht mehr, was ich tun soll. Ich möchte nur schlafen und kann es doch nicht. Schlafen? Sie brauchen doch nur zu Bett zu gehen und das Licht löschen. Mir fällt es manchmal schwer, wach zu bleiben, besonders in der Kirche. Aber beim Einschlafen habe ich eigentlich nie Schwierigkeiten. Ich habe seit 300 Jahren nicht mehr geschlafen, Miss Virginia. Ich bin so unsagbar müde. Virginias schöne blaue Augen öffneten sich weit in grenzenlosem Erstaunen. Sie wurde auf einmal ganz ernst und ihre kleinen Lippen zitterten wie Rosenblätter. Dann trat sie näher an den Geist heran, kniete sich an seine Seite und sah zu seinem alten, gefurchten Gesicht empor. Armer Geist, haben Sie denn keinen Ort, an dem Sie schlafen können? Weit hinter den Wäldern liegt ein kleiner Garten. Da wächst langes Gras, da blühen Blumen wie große weiße Sterne. Und die Nachtigallen singen die ganze Nacht hindurch. Der kalte, kristallene Mond schaut nieder und die Trauerweide breitet ihre Riesenarme über den Schläfern aus. Das klingt schön. So stelle ich es mir vor, endlich zu schlafen. Kein Gestern, kein Morgen, die Zeit und das Leben vergessen, im Frieden sein. Virginia zitterte und ein kalter Schauer durchlief sie und einige Minuten lang war es still. Dann sprach der Geist wieder und seine Stimme klang wie das Seufzen des Windes. Hast du je die alte Prophezeiung an den Fenstern der Bibliothek gelesen? Eine Prophezeiung? Sie meinen das Gedicht, das dort steht? Ich kenne es sogar auswendig, es sind ja nur 6 Zeilen. Bewegt ein Mädchen von Unschuld und Treue den sündigen Lippen Gebete der Reue. Wenn die tote Mandel sprießt und aus Mitleid eine Träne fließt, dann wird dies Haus wieder ruhig und still und Frieden kehrt ein auf Canterville. Das sind die Zeilen, aber ich weiß nicht, was sie bedeuten sollen. Das heißt, dass jemand für mich und über meine Sünden weinen muss, da ich keine Tränen habe, und dass jemand für meine Seele beten muss, da ich keinen Glauben habe. Und dann werden die Engel des Todes Erbarmen mit mir haben. Und das hat in 300 Jahren nie jemand für Sie getan, Sir Simon? Nun, man kann es niemandem wirklich zum Vorwurf machen, nicht wahr, mein Kind? Ich habe regelmäßig jeden Bewohner und Gast des Schlosses in Todesangst versetzt. Ich habe keine Angst, Sir Simon. Oh, du würdest Angst haben, kleine Miss Otis. Denn wer mir folgt in die Dunkelheit, der wird entsetzliche Gestalten im Dunkel sehen und Schauriges werden die Ohren vernehmen. Schauriger als der Blutfleck in der Bibliothek? Viel schauriger. Unheimlicher als Ihre Kostüme, Sir Simon? Viel unheimlicher. Ich glaube dennoch nicht, dass ich Grund hätte, mich zu fürchten. Nicht? Nein. Ich glaube, gegen die Reinheit eines Kindes sind die Gewalten der Hölle ohne Macht. Ich werde mit Ihnen gehen, Sir Simon. Ich will den Engel bitten, Erbarmen mit Ihnen zu haben. Mit einem leisen Freudensausruf stand der Geist auf und ergriff mit altmodischer Geste Virginias Hand. Seine Finger waren kalt wie Eis, aber Virginia zitterte nicht, als sie an der Hand des Geistes jetzt auf die andere Seite des Zimmers zuschritt. Auf den verblassten grünen Wandteppichen erwachten plötzlich die Szenerien zum Leben.
Kleine Jäger stellten Pfeil und Bogen zur Seite, bliesen auf ihren kleinen Hörnern und winkten Virginia mit ihren kleinen Händen zu, so dass sie umkehren möge. Einige der kleinen Figuren legten die Hände an den Mund und riefen aus Leibeskräften: »Kehre um, kleine Virginia, kehre um!« Auch die Tiere auf den Wandteppichen reckten besorgt die Köpfe, als Virginia mit dem Geist an ihnen vorüberging, und Tierkinder suchten Schutz unter dem Bauch der Mutter. Die kleinen steinernen Dämonen, die den Kaminsims stützten, hatten plötzlich ein rotes Leuchten in den Augen, und das ins Antlitz gemeißelte Grinsen schien bei allen nun etwas breiter zu sein. »Komm nur, Virginia, komm nur näher. Vielleicht sieht man dich nie wieder.« Virginia und der Geist gingen geradewegs auf eine Wand zu, die ganz von einem Wandteppich eingenommen wurde. Hier prangten keine Jagdmotive, hier blickte ein gewebter Engel mit schwarzen Flügeln dem Betrachter aus düsteren Augen entgegen. Vor diesem Wandteppich hielt das Gespenst an und murmelte einige Worte, die Virginia nicht verstehen konnte. Dann schwang der Teppich zur Seite und die dahinterliegende Mauer verschwand wie im Nebel. Und eine große schwarze Höhle tat sich auf. Ein eiskalter Wind wehte Virginia entgegen. Sie fühlte, wie eine unheimliche Kraft an ihrem Kleid zerrte. »Bist du sicher, kleine Virginia?« fragte der Geist. »Das bin ich. Und nennen Sie mich nicht klein.« Virginia und der Geist machten einen Schritt nach vorn. Und schon hatte sich die Wand hinter ihnen wieder geschlossen. Der Wandteppich sauste wieder an seinen angestammten Platz zurück. Und das Zimmer war menschenleer. Morgen geht's weiter.